Christkind war da. Au! Oh, shit, jedes Johr derselbe Mensch. Boah. Also, frohe Weihnachten, ihr zwei, gell? Dir aa, Schnipsi. Ja. So was war s Christkindl da. Ja. Also, des da alles gheert dir, Pauli. Danke. Und des da alles dir, Herbert, gell? Danke. Und die zwei Sachen sind wohl für mich, oder? Ja. Danke. So, packe mer's. Jetzt tun mer erst einmal singen, gell? Schau, Papa, e FC-Bayern-Schal. Und e FC-Bayern-Mütze. Und e Fahne. Wie schau ich aus? Wunderbar. Aber jetzt tun mer erst mal singen, „Süßer die Glocken“, hä? Ja, genau. Des singe mer jetzt. Ja, schau, Pauli, was s Christkindl mir gebracht hat. 60er-Schal, 60er-Mütze, 60er-Fahne und jetzt kann's aufgehen. Ja, aber jetzt singen mer erst einmal „Süßer die Glocken, die klingen“, gell? Furchtbar, Papa. So tät ich fei net aus em Haus gehn. Was soll denn des heißen? Mit dem 60er-Klump da. Pfui Deiwel, Papa. Ja, du Rotzleffe, jetzt hast du's aber genau beieinander. Geht das jetzt am Heiligen Abend auch noch los? Ah, er hat doch angefangen. Ich will jetzt nichts mehr hören. Jetzt wird gesungen und damit basta. Aber das muss ich mir doch nicht bieten lassen, dass mir der jetzt auch noch am Heiligen Abend meinen Verein beleidigt. Mit seinem depperten FC Bayern da. Herbert, jetzt aber. Ist ja wahr. Schau, Mama, e FC-Bayern-Unterhosen. Ja, da kannst du reinscheißen. Jetzt reicht's! Und ich kauf mir e 60er-Klopapier und dann wisch ich mir damit den Aufhören! Ja, sagt's einmal, schamt ihr euch überhaupt nicht? Ihr mit eurem saudummen Fußball und so was am Heiligen Abend. Ich will jetzt nichts mehr hören. Jetzt wird gesungen und damit basta. Süßer die Glocken, die klingen, als zu der Weihnachtszeit. Bayern forever. Wir sind stark wie noch nie, stark wie noch nie. 1860, wir sind stark wie noch nie.